Und plötzlich war er da, der Frost. Verwandelte das nasse, triste Braun der letzten Wochen in ein wunderschönes, glitzerndes Kleid, auf das bestimmt sogar die Elstern neidisch sind. Man kann sich kaum satt sehen und für mich ist das die schönste Zeit des Jahres. Jedes noch so kleine Detail wird sichtbar, zeigt die Schönheit, das filigrane Kunstwerk der Natur. Alles ist eingefroren, unbeweglich und konserviert. Wortwörtlich frozen in time, bis die Sonne in einigen Monaten wieder stark genug ist, um alles wieder zum Leben zu erwecken. Aber bis dahin herrscht eisiger Winterschlaf, der eine Stille und Ruhe mit sich bringt, die sich auch auf uns überträgt. Ich merke, wie die Umtriebigkeit der Gemütlichkeit Platz macht. Und vor allem hier, in unserem Haus mitten im Wald, spüre ich diese friedliche Jahreszeit umso deutlicher. Es gibt kein Vergleichen mit anderen, keine Hektik der Stadt, keine äußeren Einflüsse, außer den Rhythmus der Natur. Das Leben verläuft hier irgendwie zeitloser, ohne Uhren, die einen leiten. Es wird inzwischen so früh dunkel, aber drinnen ist es dafür umso heller. Überall brennen kleine Lichter in den Fenstern, von Kerzen und Lampen. Und so langsam verstehe ich, dass das, was wir als Weihnachtsdeko bezeichnen würden, hier eher Winterdeko ist, damit diese Lichter einen durch die dunkle Zeit geleiten, weil sie Gemütlichkeit ausstrahlen und die Ruhe unterstützen, die so tief in uns schon immer existiert hat. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von uns. Seit ein paar Tagen hat der Regen aufgehört und es ist sehr kalt geworden. Wir haben jetzt tagsüber auch keine Plusgrade mehr. Alles ist so wunderschön eingefroren. Ich finde, Frost ist einfach die Kunst der Natur. Es sieht so schön aus. Jedes einzelne bisschen, kleinste Detail ist überzogen. Es ist einfach so wunderschön, vor allem wenn jetzt die Sonne drauf scheint und die Baumspitzen so wie rosa wirken, wie in Zuckerwatte gehüllt. Aber es heißt auch, es ist sehr kalt geworden und wir haben ja oben 4 Scheiben, die nur einfach verglast sind, diese ganz kleinen im ersten Geschoss oben. Und ja, die frieren jetzt von innen. Die kriegen wir jetzt nicht mehr enteist, außer die Sonne scheint ein bisschen drauf. Ich freue mich sehr, wenn alle Fenster getauscht sind, weil das zieht halt einfach im ganzen Haus. Können wir jetzt aber nicht ändern und deswegen erfreuen wir uns einfach drüber, dass es so ist, weil es ist ja auch auf der Scheibe wie ein kleines Kunstwerk. Wir haben das mit dem Schornstein richtig gut getimt, nämlich am nächsten Tag kam die Kältewelle hier an und seitdem ist es ja durchgängig Minusgrade und wir hatten im Internet gelesen, dass wenn man den Schornstein neu verputzt, dass man ihn erstmal nicht benutzen soll, weil sonst, wenn der ja heiß wird, der Schlot, das dann zu schnell von innen raus trocknet und abbröckeln kann und auch Risse bekommen kann. Deswegen können wir den jetzt seit letzter Woche Donnerstag haben wir den nicht mehr benutzt und es ist dementsprechend richtig kalt hier im Haus geworden, weil wir einfach kein Feuer mehr in der Hexe anmachen konnten. Und wir haben zum Glück ein paar Ölradiatoren uns besorgt und können ein bisschen mit Strom zuheizen und dadurch kriegen wir das Haus aber halt gar nicht mehr warm. Also heute Morgen waren es hier in der Küche 11,3 Grad. Aber wir haben jetzt schon 2 gewonnen, jetzt sind es 13,3. Stimmt. Das Problem ist einfach die Wettervorhersage hier. Wir gucken da eigentlich selten drauf. Aber hier in Schweden haben wir uns das doch ein bisschen angewöhnt, um ein bisschen mehr einzuschätzen, wie hier die Verhältnisse sind. Aber man guckt den einen Tag drauf und denkt sich, okay, so sehen die anderen Tage aus. Und dann guckt man am nächsten Tag drauf, es hat sich alles geändert. Deswegen dachten wir, als wir den Schornstein verputzt haben, wir haben ja noch ein paar Tage irgendwie zweistellige Grade tagsüber. Und ja, plötzlich am nächsten Tag doch nicht mehr. Naja, damit leben wir jetzt. Noch ein paar Tage, dann können wir, denke ich, wieder ein Feuer anmachen. Ja, man muss das so langsam wieder anstellen, dass man immer mal 1-2 Stunden macht und ja, wir werden das einfach vorsichtig dann mal anmachen. Aber ja, wir haben uns auch letztens unsere Statistiken von den Videos angeguckt und gesehen, dass tatsächlich 55% von euch, die unsere Videos schauen, unseren Kanal gar nicht abonniert haben. Und wir würden uns riesig freuen, wenn ihr das machen würdet. Das ist für euch kostenlos, aber hilft uns ungemein weiter. Also wir würden uns sehr freuen, wenn alle, die regelmäßig zuschauen, auch uns ein Abo dalassen würden. Macht Zimtpulver rein in der Weihnachtszeit und es schmeckt gleich viel besser.
haben uns für morgen ein Schleifgerät für unser Schlafzimmer für den Fußboden gemietet. Und deswegen haben wir gedacht, bevor heute kompletter Baustopp ist, machen wir ein bisschen was im Bad. Wir haben das ja am Anfang nur geputzt. Und eigentlich wollten wir seitdem auch diesen Spiegelschrank abhängen. Ich weiß nicht, ob ihr euch daran erinnern könntet. Da hatten wir aber noch nicht so eine Ahnung von der Elektrik hier. Und da wir jetzt uns sehr gut darin reingefuchst haben, oder mit mir meine ich in dem Fall Laurenz, können wir jetzt hier auch die Elektrik im Bad abstellen, dass wir das eben von der Glühbirne abschrauben können. Wir haben eine neue Lampe gekauft und das darf man eigentlich keinem erzählen. Aber wir haben diesen Schrank nicht einmal geputzt, seitdem wir das Haus übernommen haben, weil wir dachten, ach, das machen wir gleich. Jetzt sind es Monate später. Und ja, ist unsere kleine Erinnerung daran, wie eklig es in diesem Haus auch mal ausgesehen hat. Und den möchten wir einfach nicht putzen. Auf der einen Seite gefällt er mir überhaupt nicht. Und auf der anderen Seite kleben da auch noch die Barthaare vom Vorbesitzer und so. Nee, da kann ich mich einfach nicht überwinden, auch wenn ich weiß, ich habe es dann geputzt, da meine Sachen reinzulegen. Deswegen darf er jetzt ab. Weg damit. Weg damit, ey. Und wir haben übrigens auch eine Waschmaschine. Stimmt, ja. Wir haben sie doch in Schweden gekauft letztendlich. Und ihr hattet ja auch alle gefragt, warum wir uns nicht eine Waschmaschine in Schweden kaufen. Und wir hatten da irgendwie gar nicht drüber nachgedacht. Wir dachten so, hier ist es sowieso irgendwie 200-300 Euro teurer. Und da wir ja in Deutschland waren, dachten wir, nehmen wir einfach eine aus Deutschland mit. Dann haben wir aber auch nochmal in Schweden geguckt, weil ihr das alle gesagt hattet. Und dann haben wir gesehen, hier sind die auch gar nicht so teuer. Und jetzt haben wir, glaube ich, so eine Waschmaschine gefunden, die in Deutschland teurer gewesen wäre. Und wir haben sie jetzt hier in Schweden gekauft. Und damit ist sie ja auch, falls irgendwie ein Garantiefall oder sowas eintritt, abgesichert. Die Elektrik fürs Badezimmer ist aus. Wir haben jetzt unseren Baustrahler hier an unsere Akkubox angeschlossen. Und jetzt kommt der Schrank endlich ab. Versuch 2. Ich mach das mal weg hier, nicht, dass das zerschmettert. Oh ja. Aber erstmal stöpsel die Elektrik ab hier, weil das geht hier nicht ab. Ja. Und ist das richtig angeschlossen? Ja, das ist ausnahmsweise mal richtig angeschlossen. Hier hat man mal wenigstens die Farben zusammengebracht und sie nicht komplett durcheinander angeschlossen. So, jetzt können wir anfangen. Ein Kohlpencil, was ist das denn? Was zum Schminken? Sieht aus wie ein Kajalstift oder so. Das kann Naja, sein. hätte ja auch mal eine Frau gewohnt. Ja. Wieso machen wir uns eigentlich immer die Scheißmühe, das mit der Hand rauszuschrauben? Ja komm, hol unseren Akkuschrauber. Der liegt doch hier oben auch. Wozu haben wir den denn? Irgendwie greifen wir immer zu den Handtools anstatt mit dem Akkuschrauber. Ich weiß auch nicht warum. Es ist so drin. Perfekt. Guck mal, wie krass weiß die Wand ist. Eieiei. Hi. So sah das mal aus. Oh mein Gott, ich hole noch mal einen Eimer mit Wasser, ne? Dann mal putzen. Bei unserem Recyclinghof, wo wir mal unseren ganzen Schrott hinbringen, da gibt es einen Container, wo man einfach Sachen reinlegen kann. Also da haben wir auch schon einige Sachen aus unserer Renovierung, die noch ja, heile waren und vielleicht den Geschmack von jemand anders treffen, haben wir da schon liegen lassen. Und auf der anderen Seite darf man auch kostenlos Sachen rausnehmen, die da drin liegen. Und da haben wir diesen Spiegel gefunden vor langer Zeit und haben gedacht, das wird dann unser neuer Spiegel, wenn dieser eklige Schrank weg ist. Den müssen wir jetzt nur noch hier anbringen und dann sind wir eigentlich fertig mit der Aufwertung dieser Ecke. Tada! Oh, viel besser. Oh ja. Nicht schön, aber besser. Soll ich mal Strom anmachen? Ja, mach mal. Der Moment der Wahrheit. Tada! Ist okay. Ist ungefähr genauso hell wie vorher, würde ich sagen. Vielleicht ein kleines bisschen dunkler, aber ist okay. Es ist jetzt auch nicht wirklich schön geworden, aber es ist wenigstens nicht mehr dreckig und eklig. Aber unserem Geschmack entspricht es natürlich immer noch nicht.
Aber ist egal, das Bad kommt wann anders. Wir haben aber noch ein kleines Projekt fürs Bad übrig und das wird auf jeden Fall schön. Wir hatten uns die ganze Zeit überlegt, wie wir ein bisschen Farbe in unser Badezimmer bringen können. Und wir haben uns ja schon ganz am Anfang so einen kleinen Badezimmerwägelchen gekauft und den wollen wir jetzt aufwerten. Und das machen wir mit dem Acryllack von Edding. Damit das am Ende auch richtig gut aussieht, erstmal doll schütteln. Das macht auch gut warm hier draußen bei den Temperaturen. Den Wagen haben wir heute Morgen schon grundiert, damit das genug Zeit zum Trocknen hat. Und jetzt können wir es lackieren. Dazu muss man erstmal die Sprühkappe abmachen und dann hier den Schutzring rausnehmen. Und dann einfach wieder die Kappe drauf. Und los geht's, es lackieren. Die Permanent-Sprays von Edding sind perfekt zum Sprühen, Lackieren, Dekorieren und Erneuern von allen möglichen Oberflächen, wie zum Beispiel Holz, Metall, Stein, Tapete, Glas, Kunststoff, Beton und so weiter. Sie sind für den Außen- und Innenbereich geeignet, sind witterungsbeständig, kratzfest, vergilbungsfrei, decken sofort und das alles made in Germany. Es gibt sie in ganz vielen verschiedenen Seiden, matten und glänzenden Farben. Wir haben uns für Pastellgelb entschieden. Boah, das sieht richtig gut aus. Die Farbe gefällt mir richtig gut. Ehrlich gesagt habe ich bis jetzt Edding eigentlich immer nur mit diesem typischen schwarzen Markierstift verbunden, aber es gibt so viel mehr bei Edding zu entdecken. Wir benutzen zum Beispiel total gern für unsere ganzen Projekte den Bohrlochmarkierer, der ist super praktisch, besonders bei dickerem Holz, und wir haben auch immer den automatischen Zimmermannsbleistift dabei, dort kann man sogar die Mine wechseln. Den Link zu den Produkten von Edding findet ihr wie immer in der Infobox, dort gibt es wirklich ganz viel für den kreativen Heimwerker und Handwerker zu entdecken. Und wir bringen das jetzt mal rein, damit das drin trocknen kann. Ich denke, jetzt sind wir wirklich fertig mit dem Badezimmer und können uns hier jetzt die Zeit über wohlfühlen, bis wir es dann komplett neu machen. Ich meine, es ist immer noch nicht das schönste Badezimmer, aber ich fühle mich jetzt sehr wohl hier drin und vor allem mit dem Wagen. Ich liebe einfach die Farbe, sie ist so schön geworden. Ich bin sehr zufrieden damit. Es ging auch so einfach. Morgen geht's früh los, um unser Schleifgerät abzuholen. Das heißt, wir machen auch einen frühen Abend und gehen jetzt schlafen. Wir waren gerade das Schleifgerät abholen und er hat uns auch tatsächlich 2 Schleifgeräte gegeben. Einen Rundschleifer und einen Bandschleifer. Und ich weiß auch gar nicht, womit ich eigentlich gerechnet hatte, weil ich dachte, wir kriegen so einen großen Rundschleifer. Das hatte ich mir immer unter Slip-Maskin vorgestellt. Also ich hatte eben nach einer Slip-Maskin gefragt. Aber es gibt ja logischerweise auch den Bandschleifer. Und ich habe gehört, dass der schwieriger ist zu bedienen als so ein großer Rundschleifer. Deswegen bin ich gespannt, ob wir das gut hinkriegen bei dem Boden. Und dann hat er uns noch so einen kleinen Rundschleifer für die Kanten und Ecken und wenn man an der Wand schleift gegeben. Das wird schon. Auf jeden Fall war die Tür heute Morgen so eingefroren, dass wir sie einfach nicht öffnen konnten. Das heißt, wir wollen da jetzt mal Vaseline drauf machen. Dann friert das vielleicht nicht jeden Morgen so zu. Wir haben zum Glück das Schleifgerät hinten reinbekommen. Ja, also alles gut. Wir können dann gleich anfangen zu schleifen. Wir wollen jetzt aber erst mal ein bisschen Holz holen, weil es könnte heute Abend schneien. Beziehungsweise heute Nacht. Und deswegen wollen wir nochmal gut Holz im Haus haben. Und dann können wir auch hoffentlich bald wieder den Kamin ein bisschen anmachen. Weil heute Morgen waren es in der Küche 9 Grad. Ja, machen wir erstmal die großen aneinander her. Mit den Zwischenstangen da.
Karussell fahren. Hui. Das ist das gute Stück, das ist die Schleifmaschine. Und er hat uns auch 3 verschiedene Körnungen von Schleifpapier mitgegeben. Wir fangen jetzt mit der gröbsten Körnung an, das ist eine 36er Körnung. Und versuchen es einfach mal. Ich habe mich gerade noch mal ein bisschen reingelesen, wie es funktioniert. Ich bin gespannt. Ich hoffe, ich mache jetzt keinen groben Fehler. Entweder ich versage jetzt komplett oder es wird ganz gut klappen. Aber ich denke, ich bin ganz optimistisch, dass das laufen wird. Ich finde, du kannst immer alles. Und Laurens ist so ein kleines Naturtalent in allen Dingen, die du anfasst. Kannst du es leider beim ersten Mal sehr gut, das ist für Außenstehende vielleicht manchmal frustrierend. Das ist sehr lieb, danke. Aber deswegen bin ich guter Hoffnung, dass du das auf jeden Fall schaffst. Ich auch, weil ich vertraue irgendwie meinen unbewussten Fähigkeiten, die ich noch gar nicht kenne. Du machst immer nicht viel Kopf über Dinge, sondern es wird schon. Nee, das ist eine gute Eigenschaft jetzt. Es wird auch einfach. Und das Einzige, was ich jetzt gerade noch gelernt habe, war, dass man eher diagonal schleifen soll. Also nicht in Holzdielenrichtung, sondern immer diagonal dazu. Und dann einmal so schleifen, einmal so schleifen. Und dann gucken wir, wie es aussieht mit der groben Körnung. Aufregend. So, ich mache hier Laurens Belustigung und Bauaufsicht. Es ist so kalt in diesem Raum. Ich habe jetzt meine Mütze einfach über die Kopfhörer angezogen. Hey Zwerge, go! Hey Zwerge, go, go, go. Den Film haben wir letztens erst geguckt und ich bin sehr aufgeregt. Jetzt geht's los. Ich wette, Laurens schafft das auf jeden Fall. Aber ich bin trotzdem so aufgeregt, wie es dann aussehen wird. Das Erste, was sich dann so wirklich richtig krass optisch verändert. Der Kaminschlot war ja vorher schon verputzt. Aber jetzt holen wir mal hier diese gelb-orangen Schicht vom Boden. So, los geht's. Oh mein Gott. Er hat uns auch extra eine 13 Ampere Sicherung für unseren Stromkasten gegeben, aber irgendwie war die schon durch oder so, deswegen ist die Maschine direkt ausgegangen. Wir hatten zum Glück noch eine 13 Ampere Sicherung hier rumliegen. Mit der funktioniert es jetzt super und der Boden, boah, wenn der komplett geschliffen ist nachher, jetzt geht's los. Tief aus dem Walde, da komme ich her. Ich hab gehört, es frostet sehr. Ab wieder rein.
feel so close to you. Laurens macht jetzt oben noch die Kanten fertig. Dieses kleine Teil funktioniert ja richtig gut. Das geht so fix. Das ist richtig cool, alleine nur anzugucken. Und ich bin jetzt hier runtergegangen und mache uns einen kleinen Mittagssnack und einen Kaffee. Ich denke, das würde ihm jetzt auch gut tun, weil da oben im Raum sind es nur 6 Grad. Sehr kalt. Deswegen sind wir auch so dick eingepackt hier. Aber ich glaube, ihm wird eigentlich ganz gut warm bei dieser schweren Arbeit. Es ist jetzt kurz nach 3, die Sonne ist untergegangen und die kleine Pause war richtig gut. Ich bin super begeistert, wie gut das bis jetzt geklappt hat. Es ist zwar sau anstrengend, weil dieser Bandschleifer auch richtig Zug drauf hat. Also man muss das Ding richtig, richtig doll festhalten, dass man nicht einfach hinterher fliegt oder es einfach wegfährt. Aber es hat so gut funktioniert und ich habe jetzt den ganzen Raum, fast schon die Kanten alle auch schon abgeschliffen mit diesem kleinen Schleifgerät, was er uns noch ausgeliehen hat. Und jetzt geht es gleich nochmal an den Feinschliff. Wir wollen gleich nochmal mit einer feineren Körnung über den gesamten Boden gehen, weil man jetzt immer noch, wenn man nah rangeht, so ganz viele Schleifkanten sieht und die Schleifspuren halt, weil wir eine sehr grobe Körnung hatten. Aber ich glaube, wenn wir es noch einmal fein drüber gleich schleifen, dann wird das auch richtig, richtig eben. Und ich bin wirklich begeistert, wie gut das geklappt hat. Obwohl wir ja anfänglich echt Schwierigkeiten mit der Sicherung hatten. Also sie ist uns zweimal durchgebrannt und wir waren schon so, ach nee, jetzt klappt das nicht wegen unserem Stromsetup. Hat mich schon kurz echt geärgert, aber dann hat es jetzt doch zum Glück geklappt mit der 13 Ampere Sicherung und jetzt ist sie auch nicht mehr rausgeflogen. Also ich weiß auch nicht, was das Problem da war. Auf jeden Fall klappt es jetzt und wir machen jetzt gleich weiter und gehen an den Feinschliff, aber der Boden ist jetzt schon komplett grob abgeschliffen und es sieht so schön hell aus. Mir gefällt er jetzt schon richtig gut. Weiter geht's. Ich mache jetzt mit dem Multitool die ganzen Kanten, wo jetzt die großen Geräte nicht mehr dran kommen. Und ich mache weiter mit diesem Kantenschleifgerät und versuche das Gröbste wegzukriegen. Los! Oh, das Band ist zerrissen. Ui. Und die Sicherung damit durch. Ah, Wir wollten gerade den Feinschliff starten und da ist das Schleifband gerade zerrissen und damit auch wieder die Sicherung durchgebrannt. Ah, es lief so gut. Warum ist das denn jetzt gerissen? versuchen wir es so nochmal. Wie viel Sicherung haben wir noch? 2. Also die drin ist und noch eine. Ja. Also es darf jetzt nichts mehr schief gehen. Also noch einmal darf was schief gehen. Ach bitte. Let's go.
Wir sind fertig für heute. Feierabend. Das sieht ja so schön aus. Ich bin so verliebt. Diese alten Holzdielen sind so charmant. Ich finde es richtig toll. Uns hat das wirklich gut gemacht. Wir sind sehr zufrieden mit dem Ergebnis. Morgen noch den Feinschliff mit der feinsten Körnung. Ja, und das war's dann eigentlich schon. Wir beide haben was sehr gut gemacht, muss ich betonen. Ja, ich habe sehr gut das Kabel gehalten. Ja, und du hast aber auch die ganzen Ecken und Ränder gemacht und hast auch richtig mit angepackt. Ja, trotzdem gebührt das Lob dir. Danke. Es war eine gute Teamleistung trotzdem. Wir sind wirklich sehr glücklich. Das hat uns jetzt 6 Stunden gekostet, falls jemand interessiert. Der Raum ist 19 Quadratmeter groß, ein bisschen mehr. Finde ich eigentlich zufriedenstellend. Der Mann, von dem wir es geliehen haben, meinte so, als wir meinen, wir bringen es dir morgen zurück, hat er gesagt, ich glaube nicht, dass ihr bis dahin fertig seid. Wir werden ihn morgen überraschen. Nie gemütlich genug sein, oder? Nein, die braucht man. Gut, dass du jetzt auch eine hast. Wir haben den Kamin heute Morgen endlich wieder angemacht und beginnen jetzt wieder den Schornstein so langsam warm zu machen. Und es ist gleich eine ganz andere Wärme hier in der Küche. Ach, es ist so erleichternd und schön. Wir haben nicht mit gerechnet, dass es plötzlich so kalt wird. Nee. Aber wir haben es geschafft. Es war auch nicht dramatisch schlimm, aber es ist schon nett, jetzt den Ofen wieder anzumachen. Es war einfach ein lustiges Timing, dass wir nicht richtig heizen konnten jetzt, wo es einfach durchgängig Minusgrade waren und nachts bis zu minus 11, 12 Grad. Also es war schon richtig kalt, aber jetzt wird es wieder wärmer, zumindest hier in der Küche. Das stimmt. Und noch eine Kleinigkeit zum Schluss. Wir würden euch gerne zu einer Community-Fika in der Weihnachtsedition einladen. Das haben wir bereits einmal im August, nachdem wir euch das Haus gezeigt haben, gemacht. Und da haben wir wirklich mehrere Stunden gequatscht und wir fanden das so schön. Und wir würden das gerne wiederholen, und zwar am 29. November. Das Ganze findet dann online auf unserem Patreon-Account statt. Da gibt es dann auch alle Infos zu. Und wir verlinken euch den Link mal unten in der Infobox. Und wenn ihr Lust habt, würden wir uns riesig freuen, wenn ihr auch daran teilnehmen möchtet. Genau, alle Patreon-Mitglieder können dann teilnehmen und wir sehen uns dann nächste Woche Samstag, wer da Lust drauf hat. Ja, backt euch was Schönes, vielleicht ein paar Plätzchen. Und dann können wir alle gemeinsam in die Weihnachtszeit starten. Und an der Stelle wollen wir das Video jetzt beenden. Diese Woche hat extrem viel Spaß gemacht. Wir sind im Schlafzimmer richtig gut vorangekommen. Und ich freue mich schon wieder auf nächste Woche, wenn es weitergeht. Oh ja, mal sehen, ob wir es zur Decke schaffen. Aber das finden wir dann gemeinsam heraus. Habt noch einen wunderschönen Sonntag und bis nächste Woche. Bis dann.